Kapitel 3 Er sagt, wenn ein Mann seine Frau verstößt, und sie geht von ihm weg und wird die Frau eines anderen, darf sie dann wieder zu ihm kommen? Würde dieses Land nicht ganz und gar entweiht? Doch du hast viele Liebhaber gehabt, und du willst zu mir zurück, spricht Jahwe. Schau doch die kahlen Höhen an. Wo trieb man es noch nicht mit dir? An allen Wegen hast du auf sie gewartet, wie ein Nomade in der Wüste. Dein Huren hat das Land entweiht, und deine Bosheit ebenfalls. Darum fiel auch kein Regen im Herbst und auch im Frühjahr nicht. Doch du hattest die Stirn einer Hure, du wolltest dich nicht schämen. Jetzt freilich rufst du mir zu. Du bist doch mein Vater, mein Freund aus meiner Jugendzeit. Willst du denn ewig böse und immer nachtragend sein? Ja, so hast du geredet und Böses getan und meintest, dich durchzusetzen. Als König Joschia regierte, sagte Jahwe zu mir: Hast du gesehen, was Israel, diese treulose Frau, getan hat? Sie ist auf jede Anhöhe gestiegen, hat sich unter jeden grünen Baum gelegt und sich dort mit anderen eingelassen. Ich dachte, wenn sie genug davon hat, wird sie wieder zu mir zurückkehren, aber sie kam nicht zurück. Und ihre treulose Schwester Juda sah zu. Ich gab Israel, dieser treulosen Frau, deshalb den Scheidebrief und schickte sie weg. Doch ihre treulose Schwester Juda ließ sich nicht abschrecken, sondern ließ sich selbst mit anderen ein. So kam es, daß sie durch ihre leichtfertige Unmoral das Land entweihte. Mit Steinmalen und Holzfiguren hat sie Ehebruch getrieben. Und nach all dem ist Juda, die treulose Schwester, immer noch nicht mit ihrem ganzen Herzen zu mir zurückgekehrt. Es war nur geheuchelt, spricht Jahwe. Weiter sagte Jahwe zu mir: Das abtrünnige Israel steht gerechter da als das treulose Juda. Geh und rufe folgende Worte in Richtung Norden. Du treuloses Israel, kehre zurück, spricht Jahwe. Ich blicke nicht mehr finster auf dich, denn ich bin gütig, spricht Jahwe. Ich werde nicht ewig nachtragend sein. Doch du musst deine Schuld einsehen. Du hast Jahwe, deinem Gott, die Treue gebrochen und bist fremden Göttern nachgelaufen. Unter jedem grünen Baum hast du es getan, aber auf meine Stimme hast du nicht gehört, spricht Jahwe. Kehrt doch um, ihr abtrünnigen Kinder, spricht Jahwe, denn ihr gehört doch zu mir. Ich hole euch, einen aus einer Stadt und zwei aus einer Sippe, und werde euch nach Zion bringen. Dann werde ich euch Hirten geben, die nach meinem Herzen sind. Sie werden euch hüten mit Einsicht und Verstand. Weiter sagte Jahwe: Wenn ihr euch dann im Land wieder vermehrt und fruchtbar seid, wird man nicht mehr nach der Bundeslade Jahwes fragen,
sie wird keinem mehr in den Sinn kommen, niemand denkt mehr an sie und keiner vermisst sie. Man stellt auch keine neue wieder her. Dann wird man Jerusalem als den Thron Jahwes bezeichnen, und alle Völker werden sich dort zum Namen Jahwes hin versammeln. Sie werden nicht mehr dem Trieb ihres bösen Herzens folgen. Dann werden die Leute von Juda sich mit denen von Israel zusammenschließen. Miteinander werden sie aus dem Land im Norden in das Land zurückkehren, das ich euren Vorfahren als bleibenden Besitz gegeben habe. Ich war entschlossen, dir die Ehrenstellung eines Sohnes zu geben, dazu ein wunderschönes Land, den herrlichsten Besitz, den die Völker nur kennen. Ich dachte, ihr würdet mich nun Vater nennen, euch nie wieder abwenden von mir. Doch wie eine Frau ihren Mann betrügt, so habt ihr Israeliten mir die Treue gebrochen, spricht Jahwe. Auf kahlen Höhen hört man eine Stimme, ein Weinen, ein Flehen der Israeliten. Sie haben ihren Weg verfehlt und Jahwe ihren Gott vergessen. Kehrt doch um, ihr abtrünnigen Kinder! Ich will eure Untreue heilen! Hier sind wir, Jahwe, wir kommen zu dir, denn du bist unser Gott. Ja, es war alles Betrug, was von den Hügeln herkam, das Toben auf den Bergen. Ja, die Rettung Israels kommt nur von Jahwe, unserem Gott. Der schändliche Götze hat alles gefressen, was unsere Väter erarbeitet haben, ihre Schafe und Rinder, ihre Söhne und Töchter. Es geschah von unserer Jugend an. Wir liegen in unserer Schmach und unsere Schande bedeckt uns. Wir haben uns versündigt an Jahwe, unserem Gott, wir und unsere Väter.